מישהו אחד. שנייה, אקרר את הנושא של השיעור שאינכם עומדים למסור. זה שיעור בנושא האדמור מנייטרי קטרי. הקש, אחת. בחרתם להקליט בתוך האדמור מנייטרי קטרי. והישמע הפיצוף, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה. ובסיומה, הקישו על חמש. בסיום השיעור, אפשר להקיש 9-9 כדי לתקן את הכותרת. יום שייני, פרשס דבורים, תושים פייגים. אינכם עוברים למצב המתנה עד תחילת השיעור. כאשר אינכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על חמש. אינכם עוברים כרגע בשידור. בסיום, נתקו את הקו. קשור למברוך הדרייב שטל חוזר סנצר לישייס. על טנק סילקי איבלטוי. לפעם בספמר, בספמות גבוהות, תמולדו בעדינות, תמולדו אהורס ואהורס, כדרכה של תויר, ואמולדו מנשמוס מזה תסכים מתוך רישס אינטיפשס, או שמגלדס, גנסך, כמו לכם נשמע הגיב, נו, זוכלו, אבנג'וס יצ'פט, ברוך השם, מקבל גנפן צדיקים, נסיע אלס מסירס נפש, פנאייבר שנפרד התויר, פקלולס ופנאמס, אז יצ'פט אישי, בנחקיים ונשמו איך לנחזו גם צי, אז המצול תזנטייר פרז נבדייבל, והקרן קיימס לדל מרו. ואתה מחשמי גיבן רב שאלפן, זריך זן ואתה סדבחין איפן ריחה שרוליך דבור ששמת בפיחו, סזוג דה אמס עם מייפזן דבר תויר מדה אמס נדלת. אינדיק אתה כמשפיע זן השפוס תויבת פאידי שקינדר וזה בו. ובדו סתרוץ נשם, סנור זן גיט פאידן, פעל עשרות יידן זן לא מאמינים שלש סריקים. נוסי די צעת בין המצור, נמדף נחם חזק זן סינס חינום, דהי נפמנו גם לך ודוס די איקה. נקרא יצחק צדיוץ עצמר נכון. לא מזוג פשיד נזח, נו. פינגרת המורד גזח, אז אם בני ברק, אם למחקרים, יזדו דמרס תריך סיון. דריף נסון דקרסט תוחלת חיים. אם סגבלדי קידיש השם, זה דקוי חתור למען יהיה בימייכם, אך זוג על המול, אוי די ניבי מסי ודשיין אמרנן מי הדער לחידן זה למערך יומים יזלאגת כיוש השם וזקידש השם אם פדרשו עם גית נשגית וזקידש השם אם הספקרת זכיל לשם אם ברוך השם אז זקידש השם ואתה כזן הייד מוזיס נלרן אז אני זוכת צריך לסיום משקים מקד ממחש חדבי כנישתה וסייר צסרול בכלל אפילו המנג'ון נשגי נשיל אז אלעל עשתי נשתיב יזוך משיג לפריך הסיומים in aber aber kolsch kan so beides geht es auch für eine zu noch für so auch für besmeder wie die gemur so ist aber da doch aber da doch das gilt für rechsion in benaybrak dir after und hasid es aber da muss ist im lernt im da und da gewalt die gilt für rechsion okay noch ein paar sachen noch als ich einmal geschrieben habe, Gouva, noch einmal wegen Medrushim, das ist ein Gerät wegen, das ist zusammen zu sagen, wegen Medrushim, in Zohar Kodesh mit aller Sachen, das Gouva, das ist gewesen wegen dem, aber ich bin geämpft, aber ich bin nicht geämpft, wir reden schon als Sache Jungen von dem, in Wein kann am Hukam Lach. Okay, noch verschiedene Sachen, was ich do, in der Neuße von Rabbi Netam. Der Neuße von Rabbi Netam ist, ja, du Jiden, was tannen, אז אמנם דוין חיצטור, אז דוסטור זיכר וסמבסת על הסוף, אבל נסידות ראי שטרנס הזנחת. אינדוסי נשכה מחלויקס, גאוין מרבנתם, ספוש גבין האי הבנה, דוסדו בפושט. אם אמה ילדון נעצול בערך בצורם סגמנית, זיכר המזית ראי שטרנס, יזמאי קרדים בצורם סגמנית הנשקשים פורגים. אוקיי, אוקיי, מזמח במוצא שבס, חווייס ביפו פינפנדרס, אקציבוס. או בסיגיות ובסטנן הזין אמריקה, יזי פניש דת ראי שטרנס, is mile is yes mukem lachmer in amerika al kapune ba mot shab so ze arb far dreifer zu aber es ist auch nicht mamisch mehr ikradin war mir schon aufgewiesen dass du drei es du zwei wegen wo du was das über nacht es du zwei sort simonen oder du drei stern wo du sicher oder am kenne ich da auf genau dem weil amol du das sifat tinkel in kol meine sachen is du der andere simen finde schlüsche zrive mit in mail ze vas nov zicher az ze vayz bad bad der shtes man in amerika ochet az afilo mazayt shtes shterns az ze shindu de shtoy shtes rivemil aber kapon mi kem fashtein davos vin zakh dingen am tain
am Zeit ist drei Sterns. Aber nicht so, dass sie sich am Zeit drei Sterns in die Stufe zu Dingen machen. In kein Sand, auf das Bild so hat Macht man, wenn er viele nicht so, was hat Michael gewinnt. Hat auch hat Macht man, wenn er die nicht in 50 Minuten, in 53 Minuten, wegen Tösse Schabes. Weil er gehalten hat, darf er wegstellen eine Sache, wo sie geht in die ganze Welt. Wie bald in Amerika, hat er gerade mit dem Drusch in Amerika auch, wie bald dort ist du am Missige Efscher von dreiviertel Schuhe, hat er es gemacht, soll sein breiter 50 Minuten, plus die 3 Minuten, die 3 Minuten von Tösse Schabes. Noch verschiedene Sachen. Das ist eine interessante Sache, und es kommt eine Sache, um uns zu reden. Ich suche es, la luche, will ich nochmals, ich kann nicht machriere sein, also ich hake die Sachen. Aber es ist eine Sache, wo es ist ungenehm bei Menschen verpasst ist, an die Inni von der Goethe, mit einer Schweiz, an Schem ich mir eine, wie jeder einer weiß, dass in Kabul, das ist Mammisch der Ärgste. Aber es dachte sich für gewisse Menschen, als sie Nigle, ich sage, war das, sei es ein Gummer, jeder einer versteht, aber es ist nicht so, ja, bin ein Papun, im Sefscher Gringer, von einer jüdischen Mädel. אז היידישה מיידל, את הגשיקת מיקווה, מטאלס, איז מקסימום דו דלאב אלו יהיה קודאישו. אבל כאילו בדגויטה, זה אפילו נשתו די לאב אוכטיש, מיידל דס גרינגר. תראה מסית החזל אפילו ניגל עליין ירד מורי דגשר פין, פין קשירו בקקלב, את סיגור שוורצים מסקנזן. אבל כבון, עדיין דחת צריך פעמיין שנעלוך דגמר משנטריקן עלוך, אז הגויטה חזו שולם, זו נשוויסן, איז גרינגר פין הידנה. וזדו, איזדו דלה פין לסיר קודאישו, אין דורט איז מקלומפרס נישטו די סוכנשט. לא מהרנגן אידם לה פין לסיר קודאישו, יצא מרגרת הסך פין דיניף בוי לרמס, דרי פרשס וסמטויסי גבין אידם, פרשס בולוק, פרשס פינחס, פרשס מטס, וסמרת פין דחוי מרינים פין קדיש וספריס אין די עניונים. פין הבוי לרמס כנועים פה איגן בוי. שנראה את הגנצה עניונים בעריכס, בדשירים, הפברית, אינו פיידש. בעיקר הפברית. איך מיין, את הגנצה זכה נשגשתו איגן נשגפלוי. תסת על זה. קודם כל, את הקדום מחלוי כסי נגלה. אז דו זוגן לסי כדאי שהוא איז נראה שלרנט, את הגנצה אתר פן הפילגש, איזנו אסיז, אונקנקסיבי, אבל כדי שמיזן, אני שתדעו לסי כדאי שהוא. אין הזו איזה אונגנים הם בעל רבונים אפילו עם רבנות, אבל למה זה דף מגביסים דהם, אז עשי יודו ראשון וסלטן, אז אוהב סיבוי, אז עשו היתר פלגי שהסיבוי וקובי אפילו עשו כאן קדישן. דגן זה לסי כדאי שעשינו בתור זניס, הסיבוי וקובי, שיש כאן יפי שמוץ, איזה אפילו נשתו די לעבוך נשת. אוקיי. יש גפס כזה, אבל אוקיי. די מהאופן שגרת הסך מודו הזכר, מזר נשוויסן, כהנים, סמדכי גט, אין דער זעלבער יצרור וואס האב שטייפט צו מאכן דעם גייט דער שטייפט צו זאם במקרה הזה חדש שולם דאס אין איז מענטש דער פארלאזן זך פון דעם מינין אז ביז אויך דער דיי דיי אַ דיי גאנצע איז פון אַ גרישע נאָר דאָט חסן אַ פויף נאָט נישט חסן אין בצער דיי יתר לסיר קדאי שיז נאָס בטורז ניס אבער סו בויף אין קוגן שו קנסיר קדאי שאַך נאָט אין זך דיי מענטש מאט זיי שטו קנשים רוב סטארז גם דיי יתר אבער נאָמאס זך וזן זך פארלאזן משאס דחק אויף דיי גוויסע דאס כן, נשארנו את המיניין, וזה פשוט עצמם שאני רואה את הסחמן לפי דניס חברוך הזה את מקלור, עושה נשתום גנים על הזה, ודניס חברוך הפנן של כניסה הגדולה, ושאת ואוסר לו, ואיתר לו נסע נסיעס לו, נעלה חיפה וקדישן. אוסר לו נסע ריסס, זה את מקלור, אז אונקה חיפה, אונקה חיפה וקדישן ממש, ידוע איסר. אז דו העת, אונקה נקסי והפילגש, או חיפה וקדישן מזן. is der andere will mir sagen führen als usalon sa risses also ob sa risse hat sich mister berg gewesen aber ob sie nicht kann risse auch nicht das besser aber das nicht bestar was zum also sag ist auch kapun selbst nach klufen nach knesse da lassen nicht das aber kapun sie doch da ist in der schön da man sie so und sich meine du pushet ich da schon sie da ist so sie auf aufen sie beufen kovier das auch das sie da ist so sie ist noch beufen hat bei mir wo es stark geschmutzt, wo dem zu sich alle Cholle da ist, dass sie der Laufe und sie gedei schu, auf viele Verhäufen, als sie gewähne Mikve. Was ich meine ist also, ist der Cholle verstehen ein Mensch, es darf kein Jeden, aber ein Goethe, es war der Cheshel. Aber das Cheshel in der Minie, viele sind nicht gewähne Mikve, bei seinen Schech Damm nie, das ist dann mal bei einem, aber dann meint ich, dass es der Cheshel, verwus. Weil der Laufe und sie gedei schu, erwartet der Mann, es ist ein Heilig von dem, er sucht auf dem.
aber bei Eizim, der Teure rett ich von der Mann. Der Teure nimmt sich um für die Kedische Sissrul, für die jüdische Meidl, sondern ich werden kein Pritzke, sondern ich werden kein Säune. Der Teure hat nicht kein Achreis auf die Goethe, die Schickze, wo sie Meila schickze. Der Teure kann drehen zu der jüdische Frau. Mit Meile, der Pfarr steht es auf die jüdische Frau, aber das meint ich ja bei Goethe das besser. Weil bei der Gai, die jüdische Meidl, der Teure nimmt Achreis auf ihre Kinder, auf die jüdische Meidl, der Teure nimmt sich Achreis auf die Pritzke, der Teure rett ich zu der Pritzke. Aber wenn du gehst, der Mann ist erwartet, der Pritzke kennt schon Cheshever, kennt schon Cheshever von der jüdischen Meidl. Aber so, aber jüdische Meidl, der Sonne Allah, ihm war der Goethe nicht. Es erwartet dort, doch der Penigle, Millionen und Ärger. Der ist der Teure rett nicht, weil der Teure rett nicht von dem Mann, der Teure rett von der Meidl. In der Warte, der Teure rett nicht von der jüdischen Meidl, der Teure rett nicht gut und angelegt mit der Pritzke auf dem Gas. Kimmt das, aber wenn du gehst, der Mann, ist das nicht kachilig, ist es sicher, dass es tausendmal Ärger, viel auf den Nigle, ist eine puste Sache. Eis, ich kicke das nicht, dass alles nur eine Gseire. Weil wie bald sich steht nicht aus Klo. In der Chazal haben gedacht, reden von dem Eis, das ist eine Gseire. Aber das meint nicht, dass sie nur mit Rabunen und sie nicht mit der Reise. Es ist sicher, dass sie mit der Reise auch hat. In Nefscher, Aluch, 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 dann scheiß noch viel Aluch al-Mashim Messinae, aber es ist auch ein sicherer Aswur der Reise, das ist sicher 1000%, aber das ist ein Sache, Sache, Ärger, ein viel Alpinigl. Man meide, kann man verstehen, als der Beul der Ramis kann nur in Peugenboi, wo es die ganze Sache ziemlich schon gerät, Zistaka in den Zirustin, Zistaka wie steht in Jerusalem, ich schaue über zu den Chachumim, es ist nicht der Rutsch nach dem Zirustin, mir nur bei der Ebed, in diesem Damlik auf Schiss, als ich kennt Anhalten, schon gerät Bariches. Der Rebbe sagt, Mua bringt so auf, finde ich, doch Moishe, ihr Schalme. Ich denke, der ganze Riches finden. Al Kapunem ist verwusst, wo er Aram ist, kann man beugen, wo er sich nicht anhalten. In das alles in Nigle. In Baidene nicht. Verwusst Baidene nicht. Es ist doch klar, dass er geht, dass er sich mal ärger. Weil, statt es bei der Jidene, dass er sich darf kein anhalten. Wenn er sich nicht anhalten, kommt er Misse. Der Goethe ist da keine Sache, das muss man verstehen, der Mensch geht raus von der Kailin, weil es ist eine Sache, Sache, Sache. Es hat noch klar, viel auf den Nigle, als er sagt, was man sagt, so machen wir denn. Ich hatte es, wo es in den Nefusche, es ist einmal in 70 Jahren, in Duba, mit Kira, sehr super, man versteht dem. Ich hatte es, weil es eine gefährliche Sache, wo es eine ehrliche Rede kann, ich kann nicht anhalten. Und sie kennen eine Sache, solche Sachen, wo sie darf heißen offiziell mit Rabunen, aber sie kennen dann, als kennen sie mit der Reise. Und Rabbuna muss mich hadisch gewinnen, sind ich gewinn angeführt, sind ich gewinn kein klurer Psyche mit ihm, und bei Eizem können sie sagen, le Muschel. Der Shem ist ja wie Reni. Also, Rosh Hashanah, Shechal, Lies, Beshabbos, also wie der Jum, jetzt Hashem, ist Tumenisch, ist nur in Yerushalayim, aber bei Gwilin, Tumenisch, Blusen. Das heißt, damit Rabbuna, um Arab, Shem ist ja wie Reni. Lemaße, das ist ein Rache, bringt der Opa Chazal, das ist frier, weißt du es? Ein paar Schuss beharrt er dort. Wo seht man? Am Lern zu Hause im Busse nach heute. A Tkias, da wir Schöpfe bachalat zum Tkias, bei Busse nach heute, der Tkias, in dem Kippa Jöwel, ist durch der Schabes bachol Arzchen. Aber der Tkias, was ist schon, ist nicht durch der Schabes bachol Arzchen, aber bei Besen Bilwad, bei Besen Ahud in Yerushalayim. זה יש לך עשה מדרעייס, זה היה סתקה מדרבונה מכלום פשם ויבירני, אבל בעצם פידי רשע, פידי חזל זה פן, עשה זה מדרעייס. איבוס כמיס מפאמפן עשה אסמכתה, או פרוס עשה אסמכתה, אז אתה כדו איבר גברת, ואין זו איך עשה אסמכתה דברת אנשי בריק. אבל דו דרדו איבר גברת אפמוס על החוי, זה שזה תוך לחוי נשכן רמז, זה נשכן אסמכתה, זה הדרש ממש, זה בגד הדרעייס. איפה פרוס היה סונגנים נעשה מדרבונה. Weil im Asit ist gewähne achidische Rabat des Machadisch gewähne. Aber später bin getroffen, dass du übrige Wörter, in sie sind es bar lima freier, am es push, als sie damit reißen manisch. Chitza mit Zungen, hast du eine andere Siebe, wo sie steht der Bus aller Chöydisch. Du sie bederich Agude, käme so eine andere Siebe, hast du eine andere Siebe, in Meile bleibt das Begeder als Machte. Aber sie schwer zu Zungen, als er teure, wo du sie bederich Agude. Lachöyre im Pschat mamisch, die Wörter mamisch übrig, in sie mistabat zu Zungen, als sie mit reißen manisch. Was kann man sagen bei der Chagude? In dem Musa lechoidisch, ich tue verschiedene Inyonen mit ihm. Sie sind doch bei Eizem Ayem, also sie tue die Inyonen, was sie im Kippel, sie tue die Inyonen, dem zu gehen, die Liche Schnees, und sie tue noch ein drittes, das ist ein Yom Adin. Klappe die Jiden, endigt man nicht. Der Din, auf Kapunen bei den Beinen nehmen, viele endigt man nicht, der Din, Rosh Hashanah, mit Wart, auf Kapunen, mit der Chassim, mit Bizi im Kippel.
in akupunis du du bakhlal afzeh zeit khazal atsadikim bet btsad khiyuvi iz nachtuvin ve nachtumen la alta shen rosh shun lechem tayim lishul ivat du grois rishuim bes ochet nachtuvin ve nachtumen la alta shen rosh shun nishgit beinanem iz du ein wegen khazal iz nachtuvin ve nachtumen de ganze sach iz nur im kipper ivat du andere weg wo sa viele beinanem veufn as הדחסים איזה נור זה עם כיפר. הקפונים, סי לטויבה, המאנדיק נשמיד עם דין ראש השונה. כן, זה נורדוס נור פעיד, אבל דוס הקפונים היום הדין, הוא לסור ציטים מצד עם אוסר לחוידש. סור ציטים מדי מכיל עשר ואינס. אוסר לחוידש ידעו נוח, אז אחי יום הדין. אוסר לחוידש. איז אוי מצוג נרדוס את הקרבונים עם אוסר לחוידש, איז בלאפ נשאר עוס צלר נדזוס מלאר תורוס, איז תק נור אסמכת, אבל זה שוויר צזוג נדוס את הסיבה, רוס שייטה כרוס אינטוי, רדוס נור בדרך הגודה הזו, איז מסתעב רב שייט בוס על החוידי שתק וינגדרוש אס חזר, איז תק אבס צחרוס, אז תק עמידר אייסי, תק אשר מי עבירה, נסגן ענאי, סגן ענאי גזער, או בשפייט אופן גטרוף נעשי בעצם עדר אייסי, אבל מגטרוף נקלו רפוסי, צבא איבר גבר אותו, הוא סעות שכן אמבר הלימיד, אינטוס את הלימיד. יתר איני פי מכיל הסבוינס, דוס גרט, זה גם צריך, זה אין כאן המקום לך. בסוף יש מצד המוסר לחוידש. בסוף ציטין ובלטין די מתוגגוי ליחה שניאס, זה גם צזח. אבל היום הדין, עוד ציטין ציטין מוסר לחוידש. עוד ציטין ציטין פרד ציקטי כפין ראש חוידש אל. בסוף ציטין ודוס את גוירים מדי מכיל הסבוינס. בסוף ציטין ציטין מוסר לחוידש. Okay, wir suchen noch ein bisschen inne, wenn ich werde später wissen. Drei Mitzvahs, was mir du hinterstellig. Und gerät am Tunisch noch machen, Gteures. Bringt dir doch eine ganze Sache. Also, das haben wir mit dem Zivir, und es hat uns gelernt, von Mosch Rabbeini, das Wort von Gteures. Was heißt? Aber schon gerät von dem, der jetzt in Gteures hat drei Bestrahlen gesucht von Mosch Rabbeini, es hat die Brinde Teure, mit alle Kavunas, mit alle Soides. Und das hat das Äußer der Magaife, in der Veröffentlichung der Magaife, mögen wir uns machen, auf viele Kteures und Duwe, wo es mit uns stimmt, bedarf klar, du sollst mich auch weiner rausgehen, in der Maluche. Ich höre die Pschatake, weil sie Take ist reife, wir können werden verbrennt am Esmack der Kteures und Duwe, und du sollst Take das auch, aber der Zadig darf nehmen auf sich Messias Nefesh, er ist Mack der Kteures und du sollst Take Messias Nefesh, אם מדהים סלם מסירס נפש, רדת ואת הכלל לסרו. נזרת זריך הזם, איזה זן גניק די מסירס נפש, שנת נשטף משטרם בפועל, ועל הדגעת האתר צוסטין, בתור פיקיח נפש מכלל לסרו. בפרט דמלס, כמו שרבי נעליין עוד כאיסן פערן הכהן, איתו שגבור המצווה, הוא זאת השנתה כגמי קטין. אם עושה לשכה סתם קטור, זה עדף גאי מידי קטור, ממש ציב בין החיים ובין המייסים, ופלט נמל חמובס, נושא אמדר זך. מצווה כיפי דלף, תקרו וסקנו, דאי פשוטון גדות המתונש, essen und trinken die Kröbe sagen. Man sagt, was man mag, wie mein Vater, wie die Suche tun wir nicht essen. Ich hätte mein Tiches Brüste die Eusche Wurz, es wäre ein Chava mit die Eusche Wurz. Als du zu der Ostram, wenn er zuhlst, ist der Welle seiner Chava in der Kuh, in dem hat er der Riefen essen für seine Sieche Akim, Sachen, was hat geschockt, mein Vater, wie die Suche. In Hashem Yishmarayni, im Shingirat Bariches, der Esd, der Machulis Asir, der Sivcha Akim, ist der Bakim in der Mine, in der Wede Zure, in dem ist Hashem Yishmarayni, was Ilayni. In Bechlal, der Lav, ist Yain Eisech Hochet. In der richtige Jahr in Nesach meint man nicht, was ins Riff in Jahr in Nesach, nur wann muss man gegossen von der Wede Zure? Also ist sie gewähnt nicht ein Jahr in von Eibersten, ist kein Juchel gewähnt sehr lieber sehr. Du steigst doch nur auf der Halt um Sivcha, für wie lernt man aus Jahr in Nesach? Weil es sagt, weil es ist dasselbe, das ist dasselbe rein, man sieht, was ist auf Jahr in Nesach. Der Rambam sagt, der Jahr in Nesach lernt man nicht aus von Dung, lernt sich aus von einer anderen Pusik, von Parshas Azini, ist die Jahr in Nesach. Aber gewohnt in der Teure hat uns gewollt, in der Rache gesagt von uns, weil er war da, so immer schon gerät, מאיילגע מחול אם עושים גמחת לחובד שבס, לשם מצוות, אקסטרה קדישה, צפי לסתם הזה, מאסתי מיטנבוך, מחת הברוכה וסידף צזן, עם זוג דברי תויר, עם מידסמאל, שפטר מאסת, עושה דאסן, עזוי וקרבונס, אקסטרה קדישה, איזה עבר לקרבונס ונבי דזור, עוד אקסטרה טימה, מרפי סתם מחול לססיר, עושה מוי דגתים תמלא, וסיגה את רעני דמנט שבוי דזור, שגיעת בעריכס. ולחי נסירו בכל שי. אבל למעשה, וייסמן שהם דרבונו למחת מגוון, כדאי גם שווי חוויירם פינדגויים, אפילו נשכה יין נסח ממש,
nur jede Wahn, man hat ja nicht mit Sanu im Jahr, Wahn von der Goy, tun wir nicht trinken. Jede Wahn aus der Goy hat noch umgerührt mit dem, und der Luche von Jain Esch. In Amsche Masse macht man, wenn er viele der Goy hat es noch gesehen. Bald hat er gekickt in dem, ein Stück aus dem Bruch, in Saminik Vesig. Weil der Goy getracht hat, dem ist Tamach Sheves noch erlaubt, der Sura. In sucht er in die Sache, in nicht kein Problem, sie macht man sein wie mehr, der sie geht sich achten, wie ein Neisig in alle Pitschifkes, so ich liege in der Maschine. In sie, wenn Taimer am Mekilin betan, es kolde ich bar, zu sagen, da alle Sachen, okay. Aber gewohnt, der Chazal am Geuser gewähnt, auf Stamm, ja, in der Maschot, hat ihn für ein Neisig, sie passak, im Bischlak, im Mischmichiten, was ist Mischmichiten? Tome, das ist Schmackpizan auf der Schmormer Chak von den Goyen, wo es die Essen mit der Trinken, das macht der Kirif, der Vater ist an der Schmormer Chak, wie ihr Adin von einem Machal und Schabes und Fressi, Shadin und Kaakim, wo es um die Tudach mit dem Ochisch Chavern, wie der Rabbi Nijon sucht er viele Lekar und Leteure, auf der Oifen, als er ist Apikoeres, auf der Oifen, als er ist Atum, immer viele Erritnisch Gohren, die Schemichen zum Mekar und eine andere Sache, aber auf der Oifen, als er macht von der Stiss in der Ideologie, ihr darfst immer viele nicht gehen Mekar und sein. Schmor und Merchak im Ganzen, sagt Misrach, ich sage von dem Kimetach und Keishus, und ich probiere viele zum Mekar und sein. Auf dem steht halt Tank, Silke, Walte. Aber fast Acker erschien, auf der Mensch, was ihr denkt sich, in der alten Schmau mit Kabel sein, ist bei Meile, ihr tut das Schmau mit Hack, wo suchen die Chazal mich im Chitten. Also ihr seht daraus, von der Psyche, von der Befeierisch, Thomas hat nicht an der Schmau mit Hack, was ihr darf zu sein, bei einem Sof käme sich Meschadig sein. Die ist nämlich seine Tochter, sie ist an Sinn, wird sich Meschadig sein, sie hat Mama schweren, Akira sah das, aus Jüdischkeit. Also da ihr von Achtung, für Schmau mit Hack, in der Inni von Essen trinken. Ist der Fall redisch in der Chazal, redisch in der Gdeule Chassides, Amide Teube Meribe, als ehrliche Jeden essen zusammen, sie trinken zusammen in der Chaim, ist du a gewaltige Kirche bei Lebuves auf den Gittenäufen. Mitzah kiffit beis Jabek, Mitzah Schmittas Urz. In Teure bederich klall der Teure rift und Schmitte Schmittas Ksufim. Die Dinge von Schmitte, was mir rief in Schmitte, rift und der Teure bederich klall, beschofs Urz. Aber dachte sich einmal, steht Jose. Drei bis dort geißen, siebet Jod, auf Merim tun ich Arbeit mit der Erd. In der Stadt Schabas, wo es in die Lure, beschofs Urz, Schabas Hashem. Chitu de mitzis auf ins, begeder Gavra, sinz dafriehen, is a mitzis auf in chefze, vishof suruz ad er dafriehen. Da farben, die insen gangen in Gules, a viele so im Tschive gittin behemes, aber wegen des 70 Jurups hat gefehlt vor der Erd, vor der Schmitte, hat nicht geholfen, a viele Tschive in 70 Jurup in gemisana Chisturz. In der Chazal und Mekabel, in der Perisch, was du a iberige Pusik lachöre, scheiß es jim und tabet, wie immer schwie Tischbeus, bechusch, wakutze Tischbeus, das ist doch iberig. Kim zogen es vor, wenn gewinnen haben wir nach der Schabussin für Schmitte, wo es mir riecht, sei wir bei Mitte, mit jemals der ganze Woche, wenn wir Schabuss nicht dafür riechen extra. So nein, extra der Schabussin für Schmitte und Chazal mit Kabel gehen auf den extra Mann gegangen, als sie nicht wein gehen für Stamm Schabussin, also alle Luches für Schabuss. In Kashima, wo ihr das so was tun, ist eine ganze Schmitte, nicht Schabuss, nicht Schmitten noch, Kashima, wo ihr das so was, mit noch der aller Luches, wo sie steht daraus in teuren Chazal mit Kabel gehen, in den Jungen für Schmitte. Es ist extra schale antike Zeiten, sie ist lefirovposk, antike Zeiten, das ist nur mit Rabunen. In Dussi gewinnt der Äther, finde ich, jedes Gidle, der Gdäule Jesu, wie Rav Kuken, noch ein Sack Gdäunus und gealt mit ihm, als in der schweren Matze, wo sie damit schwer gewinnt, braucht es wie Gashmies, ob man Matre gewinnt der Ingen von Äther Mechir. Aber da kommt es von Jerid, das hat Deures, und ich kann nicht trillen, also wie der Ingen von Prisbel, noch ein Sack Sachen, die Chazalam getehen, bei einem Breire, in Mechirs Chumetz, noch also gemeine Sachen, was bei den Juden für mit Rabunan ist ein Mamre, bei einem Mamre, die Fumim mit der Gdäule Jesu sehen, der Zürcher Indien, also müssen sie sich ein Psaeta. Das sind verschiedene Sachen. Etariske, wo der Etariske, tak ehrlich, jeden Fall, losen sich schon kein Etariske, nur wenn sie sagen, Iske bei ihm, sie bei ihm ist ein Business, an nicht so der Guren, an mir lacht in ihm von der Etaire. Aber der, Al Capone, du hast den nicht von Etar Mechir, zum Beispiel, der Mann, der Sachmann von Rav Kuk, verschiedene Masses, also jetzt beschim oft nicht gold matter sein, verherrliche Jeden, auch auf dem verschiedene mekörsige Masses, jetzt beschim punen wo oft nicht gold matter sein, verherrliche Jeden. Ist das, was er sein Sinner auf zu Juda hat gesucht, hat er etter Mechir über seine Taten gewinnen alle Katrile, hat er gemeint zu suchen, nicht auf ein private Mensch, ein private Mensch, wo es auch der Pardes, die Kadäume, da war der Herrliche Jeden, hat er nicht gold, beschim oft nicht, muss er sich verlassen auf der Teilen. Nur er redt auf dem, auf המון עם, מגיעת כויפן פיירס. אין הרער לחרידה וילזכי שפלוז נובדה את המחירה. או ברשטות זה מפלוז את זה חוף האנדר את הערים. צי, יאיסטוס דה אויצר בזן, ווסיס כמעט זל ברום. צי, אינם תיביל נוחי וסגייתי נשתיץ את רוצחי מסון הישרול. בדיים, דוסטה גמיינת את זנתת הגאותן, אין דשת דה את המחירה ודה על אנדר את הערים.
בעבר הפרייבט מן שער לחיד וסות הפרדס, זה עבר דזנטרטות נשיבו בשים מויף נשפקרת, זה עסך מזרחיסט משחקן, וזה כויף נפרדס ונגדים, ציקן המקיים זן דמיצווס אטליאס באורס, כפשיט אום קשים חוכמס. משור שהמיצווס דהים נפנשמיטה, לקבוע ביס נעים יפחיד יש אוילם, דגן סחת רעי ושתתל את בשפן, הרנק תשיד הנזכן, Als du weg zu suchen, am seht den Teuer, als du gehst zusammen mit Jöbel. Als Stücker Jöbel, ein Stücker Schmidt, das ist nicht kein Midoret. Al Kapunem ist der Weg in der Weg in der Mies, da geht der Einig mit Schmidt mit Jöbel, will der Teuer wasen, Erz Yisrael speziell. Wo er ist nur sein auf der Judam ist der ganze Welt. Aber Erz Yisrael, viele drei bis dort sind sie gehen, es ist der Weg im Sofit. Sie tut den Einig mit Jöbel, sie geht zurück, sie geht her, sie geht ein, sie drei bis der Stieb. Drei bist du los, den Sohn, wenn man stirbt, da fahre ich direkt in Erz Yisrael, du da alle Sachen, sie weiß, dass sie nicht der Weg im Sofit, sie drei bist du. Er los, den Sohn, ins Geheim, bei der Echa Teure, los, den Sohn, wenn man stirbt, sie weg, aber so viel, am Weg wohnen, ob sie nicht der Weg, am Kind, was man will. In du, in Sotisch, bei der Echa Teure, in Erz Yisrael, man geht bei der Echa Teure, ist du, als Luch in allen Jungen, also nicht, nicht. Erz Yisrael mit Teure, hat sich kein Scheich, es ist meine Tabe, meine Mitte. Viele Beufen, Pruti, Ait, lügt doch zum Seuf, ob sie jetzt herren, kretsch, herren. Aber soll man schauen, dass an der Dach der Tewe der Ruhe, darf man sagen, an größer Rusche, was klimatisch bei ihm zu, muss er bei euch in Pruti, aber bei euch in Kluli, klar ist Ruhe, auch die Schütte mit Tewe, bei einer Tafel, bei einer Mitte, in Befrat in Erz Ruhe. Mit zu kiefen, gehen wir uns schätzen, Busse, aber Chulow, alle weiß, von dem, als ich hasse, sich in Teure, dreimal, es war, schlug die Bachalai, wie moin, אחד לישראל בישל כפשיטוי, ואחד לישראל חילה ואחד לישראל נועה. יפערו שתי תלם דריים ולולושים בישל, סיזוג נעז מן התוירי נשוצה נור בוסר בעיימה בדרך בישל. פשעתי, אוקיי. איזוג דחזל הסלב דווקא גדי, אפילו פורו ורוחל במשמע. איזו פשטס ממש עם מנשן אברינג צרופה זו ידופה, בסיזנדס בלבטים ודריקים לסושניין, עשה גבלדיגה אכזורס, אז הדרך, פין אויסבס בנוי לסיש חטבי ימיכות, לסיק החיים על הבונן, אינם דגדין הכוחצוס מדה מילך של דאיגן המאמה, אבל זה יפשטייצר דהם מסיס עוד החשיטין סיס איזה מאמה צינשת, איזה עבד לה דעיקר נשת פשע דעיקר דסוי דסוינים. דרמבם ברנקט עם אורי הנביכם, הסידוע זה חרוב דבי דזורה, זה פלגן דינן, דווקא מדוין דם גבין זה הרי קליפס, זה הרי כויחס, עם טריבס עם בוסה בחולו, אין על עשרות טריבס הזה ושטן, זה כדוימה, דפר צטר מרחק ומתח לסריחיק. אוף השידן הזך מסישטייט, ואין כאן המקום לערך, אז תקישה פליקט ממחן דורות איזה אחר, אבל זה הגאול דגי קליפה דה לבוסה בחולוב, כליים שטנס, נדעים גבין כוח סתימה. הקבון הדיקר זה סוידס פינים, הוא סידו סוידס נדל עניונים, איזה אינטרסנט, איך מיינה דזויק ותשרי תוך פינים, אז אלה דריים מולו, שחז לסכן תואר, שטייט וסלם דמי צפים בקירים. יש מיין אפה שטייט וינגדים, איזה ספור, איזה זויר אפשרוכת, פשו שיחו גטרחת, אבל הזוי וידתר שטל צבק בחלי ואימוי, דיברה כוסי באויבה. אבל כפונים, בחלב אימו, איזה איני פין הזוי מרדן פין אכזורי, איזה סינש כמנש תחקית, דה אייפך פין הקור עשה טוב, אין דוסית בקירים, בוס בקירים, ברינק תרוס דה איני פין הקור עשה טוב. מיילה, איזה בוסה בחולה, ואפילו פילו מסין איש דווקא בחלב אימו, אבל דה קליפה פין דה אביירה, איזה קליפה פין קופי טוב. איש משנה, ציסי בחלב אימו, צינש. דה בקירים, איזה מסקן דה איני המשנגרת הסחמול, דה איני פין קופי טוב. da ich schon mit der sechsten Kurs hat er in allen du sie koel kibe da beim in allen jungen mit der Kurs hat er für menschen ich du sie koel immer mit dem Kurs hat er für reibischen im sechsten sie mit sacken sind auf jeden fall muss man auf sacken sein im sechsten sind alle ist